Born ready, Alter. Jetzt lauft's. Lauft's jetzt. Das ist Rosalie, ich bin der, das ist Rosalie. Ah, halt, jetzt hab ich gerade auf meinen Zipfel geschaut. Nein, nicht, dass uns das, ja, das ausschneiden. Nein, also er ist der Heuschneider, ich bin der Monaco F. Das schaut jetzt vielleicht alles ein bisschen komisch aus, aber wir drehen ein Musikvideo. Ja. Jetzt hast du die Rosalie nicht nochmal vorgestellt. Das ist die Rosalie, er ist der Heuschneider, ich bin der Monaco F und es schaut jetzt vielleicht ein bisschen komisch aus, aber wir drehen gerade ein Musikvideo. Jawohl, die Videoveröffentlichung, Musikvideo und Dings, fuck, Spotify ist ja angesagt. Video. Ja, du sagst einfach, das Lied kommt am Freitag raus. Kommt raus am Freitag. Das checkt ja jeder. Was ist das für ein Datum? Das ist der 28.11. Ja. Das ist ja kommender Freitag quasi. Und dann kommt's am 5.12. Das sagst du dann wieder. Ja, genau. Und dann am 5.12. Ja, ist 10 Jahre Heuschneider in der Backstage-Halle in Minga. Holt euch noch Tickets. Support Loisach Marci und der Monaco F. Es ist doch was, da tät ich sagen, da hol ich mir Tickets, oder? Hab ich die Ehre. Gut, jetzt machen wir das nochmal gescheit.